Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays mit Captain Toad's Treasure Tracker und wir wären so weit, dass wir in die 12. Welt dürften gehen. Sommerferien im Aquarium. Dürften wir uns anschauen. Okay. Okay, ein Kristall wären wir da unten. Und da müssten wir schauen, dass wir zuunterst der Stern die grüne Röhre. Keine Ahnung, wo die grüne Röhre ist. Die gelbe Röhre führt noch dort rauf, die rote Röhre führt dort rauf. Dann würde ich sagen, gehen wir mal die blaue Röhre noch. Und dann könnten wir einen Hebel ziehen und da könnten wir neben dran springen, dann würden wir eigentlich auf den Kristall kommen, oder? Also hätten wir eigentlich auch von unten können holen. Okay. Super gesehen. Oh nein, jetzt haben wir den Weg. Oh gut, das ist keine gute Idee gewesen, wenn ich den hatte. Den komme ich nicht über, den müssen wir halt gleich hin mit dem roten rauf. Den könnten wir auch sonst schon mal noch schnell holen. Nicht wirklich etwas Relevantes. So, dann machen die uns da wahrscheinlich die Dinger da kaputt, oder? Dass ich da kann durchlaufen. So. Und jetzt sind die auf Kristall gekommen, oder? Und dann hätte ich jetzt da den letzten. Und dann müsste ich eine grüne Röhre haben. Laufen wir mal noch. Den noch anheben. Ah, gut. Haben wir die grüne Röhre gefunden. Wäre in dem Fall auch eher schnelle Sache gewesen. Also nein, so schnell jetzt auch wieder nicht, aber geheimer Goldpilz wäre da. Gut, haben wir nicht, aber der Pixel Toad. Gehen wir noch suchen. Unertrag sind jetzt ehrlich gesagt grad nicht. Auf die Schnelle. Ah, aufpassen. Da gesehen jetzt ehrlich gesagt auch nicht. Ich vermute, der ist da drunter. Ah, dort ist er. Ah, der Kiste da. Hätte man wahrscheinlich auch schon von unten können sehen. Somit wäre es das schon wieder gewesen von der Folge. Vielen Dank, sind ihr dabei gewesen. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.